das Wochenende gelernt haben, umsetzen. Denn es wird Zeit für das Rennen, für den großen Preis von Italien. Werfen wir einen Blick auf die Startaufstellung, während die Autos für das Rennen vorbereitet werden. Visier heute mindestens den zweiten Platz an. Fahr nicht so aggressiv, wir wollen keine Plätze wegen einer Strafe verlieren. Die Strecke ist frei, grüne Flagge. Bisher schnellste Runde des Rennens gefahren. Bleib dran! Du musst den Platz wieder hergeben. Das Überholmanöver war regelwidrig. Rosberg ist gerade auf P1 vorgefahren. Bist du auf P2, auf dem zweiten Platz.
Nico Rosberg beweist, dass er ein wahrer Formel-1-Star ist und holt sich einen weiteren beeindruckenden Sieg. Was für eine grandiose Leistung vom Silberpfeil-Piloten.